DMT. Forschung, Anwendung, Kultur. Von Markus Berger. DMT ist eine psychoaktive Substanz, die im Körper von Mensch und Tier natürlich vorkommt. Sie gehört zu den stärksten Psychedelika, die bislang bekannt sind. DMT gilt als Bewusstseinsmolekül, kann visionäre Zustände bewirken und zu künstlerischem Schaffen inspirieren. Andererseits ist es als Rauschgift verboten. Für die einen ist es ein Entheogen und Türöffner, für die anderen eine gefährliche Albtraumdroge. Dieses Buch porträtiert umfassend den gesamten DMT-Komplex mit Schwerpunkt auf den psychedelischen Substanzen. Neben einer Übersicht über ihre wissenschaftliche Erforschung, die subkulturelle Verwendung und die indigene Nutzung DMT-haltiger Zubereitungen zeigt es die vielseitigen Erscheinungsformen und das therapeutische, spirituelle und rekreative Potenzial von DMT und DMT-Analogen auf. Mit Angaben zur praktischen Anwendung, vielen Erfahrungsberichten und einer umfangreichen Bibliografie. Ayahuasca. Die Jaguar-Medizin des Amazonas. Von Arno Adelers, Christian Retsch und anderen Mitwirkenden. Eine kleine Textsammlung zu einem der wichtigsten und ältesten Schamanen-Entheogene, die seit Urzeiten von indigenen Ethnien des amazonischen Regenwalds für die Kommunikation mit den andersweltlichen Dimensionen verwendet werden, die magische Ayahuasca. Ayahuasca. Von Arno Adelers, Christian Retsch und Claudia Müller-Ebelich. Ayahuasca ist eines der stärksten schamanischen Heilmittel, der aus mehreren ethnobotanisch bedeutenden Pflanzen des Amazonasgebiets gebraute Trank hat durchschlagende körperliche und verblüffende psychische Wirkungen. Ayahuasca ist für viele Völker die Grundlage der Kultur, eine kulturschaffende und erhaltende Institution. Ayahuasca ist ein Erkenntnismittel, das dem Menschen seine Stellung im Universum zeigt und die wahre Wirklichkeit offenbart. Richtig angewandt, schenkt Ayahuasca Heilung und Gesundheit, verleiht persönlich bedeutsame Visionen und stimuliert das kreative Schaffen. Die Autoren, ausgewiesene Experten im Bereich Ethnologie, Anthropologie und Pharmakologie, zeigen die Verwendung von Ayahuasca in schamanischen Ritualen. Sie tauchen ein in schamanisch-visionäre Welten, beschäftigen sich mit den Pflanzen und ihren Seelen und begegnen den Wirklichkeiten amazonischer Kulturen und ihren künstlerischen Werken. Der Weg des Kolibris. Meine Reise mit Ayahuasca. Von Christina Jessen. Besteht nicht die Herausforderung gerade darin, offen zu sein und einfach drauf loszufliegen wie der Kolibri? Darauf zu vertrauen, dass es auf dem Weg genügend Blüten geben wird. Auch wenn die Blüten vielleicht nicht immer die schönsten sind. Christina hat keine Ahnung, worauf sie sich einlässt. Sie weiß nur, dass sie dieser inneren Leere auf die Spur kommen muss. Dafür ist sie bereit, auch außergewöhnliche Wege zu gehen. Die 32-jährige Filmemacherin entschließt sich, nach Peru zu fliegen, um dort der geheimnisvollen Dschungelmedizin Ayahuasca zu begegnen. Sie trifft dabei vor allem auf sich selbst. Doch als sie nach Deutschland zurückkehrt, erkennt sie, dass die eigentliche Reise gerade erst beginnt. Diese führt durch Licht und Schatten, Himmel und Hölle, Glück und Leid, Berlin und Wien. Dabei immer an ihrer Seite, die mystische Zauberpflanze vom Amazonas. Rendezvous mit Ayahuasca. Grenzerfahrungen im Dschungel. Von Helga Baureis. Als die Autorin an einem heißen Sommermorgen in ein Flugzeug stieg, ahnte sie, dass sie in das größte Abenteuer ihres Lebens starten würde. Trotz Riesenschiss war sie wild entschlossen, ihr Leben so lange durcheinander zu wirbeln, bis das herauskam, was sie sich vorgenommen hatte. Wie sie die Reise in den Dschungel und die Kämpfe mit ihrer inneren Hölle überlebte, beschreibt sie in ihrem spannenden Roman, der die Leser in die mystische Welt der Schamanen am Amazonas entführt. Pflanzenschamanismus. Sich mit der Natur verbinden. Von Adelheid Brunner. Das Urwissen unserer Vorfahren und der echten Schamanen aus anderen Kulturen ist gefragter denn je. Adelheid Brunner lebt und lehrt diese Rituale, die früher selbstverständlicher Teil des Lebens waren. In ihrem Buch beschreibt sie die alten schamanisch geprägten Techniken und den damit verbundenen tiefen Zugang zur Natur. Wer diesen Weg beschreiten möchte, findet hier 80 Anwendungen für Rituale, Meditationen und selbstgemachte Heilmittel sowie ausführliche Porträts von 12 heimischen Kraftpflanzen und 4 uralten Schamanenpflanzen. Von Adelheid Brunner. Drittes Auge öffnen. Von Sebastian Krenz. Das dritte Auge ist in allen spirituellen Traditionen der Menschheit bekannt. Unterschiedlich seine Namen, mal als Lichtorgan,
mal als Ewigkeitssinn oder mal als jenseitiges Auge bezeichnet, ist es physiologisch betrachtet ein Zwerg. Die Zirbeldrüse ist das Organ im Menschen, über das er Zugang zu geistigen Welten hat. Seit Jahrtausenden schon gelten bestimmte Meditationstechniken des Yoga und des Tantra als zweckmäßige Methoden zur Aktivierung der Zirbeldrüse bzw. Öffnung des dritten Auges. Trotz so viele Überlieferungen gibt die Zirbeldrüse immer noch große Rätsel auf. DMT gilt unter Fachleuten als die stärkste heute bekannte, natürliche psychedelische Substanz, die zu extremen geistig-seelischen Erlebnissen führt. Nichts sei mit DMT vergleichbar, DMT sei überall, so kommentieren es die Neurowissenschaftler. Das Geistesmolekül ist in allen Dingen der Natur enthalten. Nichts, kein Tier, keine Pflanze ist davon ausgenommen. DMT ist ein rätselhafter Stoff, der von der Zirbeldrüse produziert wird. Jeder Mensch wird mindestens einmal diesen Stoff kennenlernen. Persönlich, ganz individuell. Im Moment des Todes. DMT ist der mysteriöse Botenstoff, das biochemische Vehikel, mit dem der Mensch auch vor dem Tod die geistige Welt durch gezielte Übungen erreichen kann. Der Spirit von Ayahuasca. Uralte Pflanzenzeremonien für Heilung und spirituelles Erwachen. Von Joseph Dufour. Ayahuasca, die Liane der Geister, verbindet uns mit unseren Hoffnungen, Ängsten und Traumata. Sie offenbart uns unser Innerstes, ungeschönt, intensiv und frei von Bewertung. Und sie kann Wunder bewirken, selbst für Menschen, die mit chronischen Schmerzen leben, an Depressionen leiden oder als austherapiert gelten. Joseph Dufour ist Mediziner und Schamane, der die Urwaldpflanze selbst immer wieder eingenommen und Zeremonien ausgerichtet hat. Er zeigt, welche lebensverändernden Erkenntnisse durch Ayahuasca möglich sind und wie die Einnahme unter therapeutischer Begleitung abläuft. Ein Standardwerk für alle, die diesen kraftvollen Weg der emotionalen und spirituellen Heilung kennenlernen und für sich nutzen möchten. Die kosmische Schlange. Von Jeremy Narby. Seine visionären Erfahrungen bei Schamanen im südamerikanischen Urwald schildert Jeremy Narby, ein kanadischer Anthropologe. Unter dem Einfluss von Drogen eröffnet sich ihm das Wissen der Indianer, im Aginativ, fantastisch, ganzheitlich symbolisiert als Schlange eröffnen die Drogen- und Trance-Rituale eine Bewusstseinserweiterung, die zu den Ursprüngen des Lebens, des Kosmos und der modernen Wissenschaften, insbesondere der Molekularbiologie führt. DMT, das Molekül des Bewusstseins. Zur Biologie von Nahtoderfahrungen und mystischen Erlebnissen. Von Rick Strassman. Von 1990 bis 1995 führte Dr. Rick Strassman an der Universität New Mexico von der Bergen-Nemichte klinische Forschungen durch, bei denen er 60 Freiwilligen DMT injizierte, eine der wirkungsvollsten psychedelischen Substanzen, die uns bekannt sind. Sein ausführlicher und detaillierter Bericht über diese Sitzungen ist eine faszinierende Erkundung der Natur des menschlichen Geistes und des therapeutischen Potenzials psychedelischer Substanzen. DMT, eine aus Pflanzen gewonnene Substanz, die auch vom Gehirn des Menschen gebildet wird, führte dabei immer wieder zu Nahtoderfahrungen und mystischen Erlebnissen. Viele der Freiwilligen berichteten von Begegnungen mit intelligenten, nichtmenschlichen Wesenheiten, insbesondere Außerirdischen. Fast alle hatten das Gefühl, dass die Sitzungen zu den tiefsten Erfahrungen ihres Lebens gehörten. Strassmans Forschungen bringen DMT mit der Zirbeldrüse in Verbindung.